Hallo meine lieben Freunde von altem Lego. In der dritten Folge über die Lego Star Wars Episode 1 erleben wir heute die Befreiung des Planeten Naboo. Mit dem Mut der Königin Padme Amidala, der heldenhaften Hilfe der Verbündeten Gangens, mit der Macht der Jedis und den Flugkünsten des kleinen Anakin Skywalker. Die Droidenarmee der Handelsföderation besetzt den friedlichen Planeten Naboo mit 4 verschiedenen Fahrzeugen. Den Multitruppentransporter MTT haben wir uns schon in der ersten Folge angeschaut. An der Vorderseite öffnet sich der typische kreisrunde Deckel, der Droidenhalter fährt heraus und die B-1 Kampfdroiden stellen sich zum Angriff auf. So beginnt die Invasion von Naboo und unsere Freunde müssen am Beginn des Filmes zuerst noch flüchten. Hier zeige ich euch nochmals die 4 Ausgaben der verschiedenen MTTs. Einzelne Droiden fliegen auf Steps, die sich auch über die Jahre stark weiterentwickelt haben. Als drittes Fahrzeug gibt es die Kleintruppentransporter Platoon Attack Craft BAC, die als Druiden Battlepack beliebt sind. Das 4. Fahrzeug in der Droidenarmee sind die Schwebepanzer AAT, unter denen der 75080 von 2015 noch das gelungenste Modell ist. Es besteht aus 238 Teilen und es ist ein bewaffneter Jar Jar Binks dabei, ein blauer Droidenfahrer und ein normaler Kampfdroide. Der Schwebepanzer gleitet am Boden auf abgerundeten Rundplatten und den Geschützturm kann man in alle Richtungen drehen. Auf der Packung sehen wir den Schwebepanzer mitten in der lustigen Filmszene. Im totalen Chaos der Schlacht kann sich Jar Jar Binks nicht genug verstecken oder weglaufen, sondern er landet zum Schluss auf einem Schwebepanzer und durch sein Ungeschick zerstören sich die Kampfdroiden und der Panzer schließlich selbst. Jar Jar Binks ist mit der Plasmalanze und dem Energieschild bewaffnet. Auf der Packungsrückseite sieht man neben dem Logo ein Bild, wie Jar Jar Binks von einem Droiden gefangen genommen wird. In der Mitte sieht man die Spielfunktionen des Modells mit den 2 Cockpits im Panzer, die bewegliche Kanone, der drehbare Geschützturm und die Schussfunktion mit den 2 transparenten Projektilen. Auf der rechten Seite geht das Comic weiter, wie sich ganz im Gegensatz zur Handlung im Film Jar Jar Binks gegen die Kampfdroiden mit seinen eigenen Waffen wehrt. Unten gibt es noch einen Hinweis auf die Homepage. Insgesamt eine grafisch wunderschön gestaltete Packung. Das Modell ist an der Vorderseite mit schönen großen Rundelementen gestaltet. An der Unterseite sind 5 transparente, abgerundete 2x2 Rundplatten. Und hinten sehen wir links und rechts die 2 Hebel für den Schussmechanismus. In der Mitte ist das Cockpit für den Fahrer eingebaut. Der 2 Noppen schmale Droide passt mit seiner Waffe leicht in das große Cockpit hinein. Und mit dem runden Deckel kann man den Führerstand zumachen. Der Geschützturm ist um 360 Grad drehbar und die aus Technikteilen gebaute Kanone kann man leicht nach oben und unten drehen. Im Geschützturm gibt es ein zweites, viel kleineres Cockpit für den Schützen. Der Raum ist sehr eng und die Waffe hat nicht Platz. Den Droiden bekommt man nur in das Cockpit hinein, wenn man den Kopf ganz niederklappt. Das funktioniert natürlich nur mit den Droiden, eine Minifigur hatte in diesem 2 Noppen engen Raum sowieso nicht Platz.
Neben der Hauptkanone hat der Panzer an beiden Seiten noch 2 Zwillingsblasterkanonen, die man nicht bewegen kann. Der richtige Schussmechanismus in diesem Modell sind aber die 2 Projektilwerfer, die vorne an der Unterseite eingebaut sind. Man kann 2 lange, transparent-orange Projektile hineinstecken und an der Hinterseite gibt es unten links und rechts 2 praktische Technikhebel für den Auslösemechanismus, mit dem man die Projektile abfeuern kann. Aber zum Glück ist der Schuss an seinem Energieschild abgeprallt und er kann sich gleich wieder aufraffen. Aber wir haben ja noch einen zweiten Schuss im zweiten Projektilwerfer, den wir jetzt gleich nochmals abfeuern können. Und wieder ein zweiter Volltreffer genau auf den Energieschild. Die tapferen Gangens unter ihrem Anführer Boss Nass haben sich mit Königin Amidala von den Naboo verbündet und machen in der Entscheidungsschlacht den Hauptangriff auf die Droidenarmee der Handelsföderation. Sie sind von ihren Energieschilden geschützt und mit Plasmalanzen und Plasmakugeln bewaffnet. Einzelne Gangenkämpfer kommen in verschiedenen Sets vor. Die alten, unbedruckten Figuren bis 2002 kann man nicht mit den neuen, bedruckten Figuren von 2011 mischen. Das einzige richtige Kampfset mit Gangens ist die Gangenpatrouille 7115 aus dem Jahr 2000, aus 71 Teilen mit 2 Minifiguren und den 2 seltenen erdorangefarbenen Kardus. Das sind die Reit- und Zugtiere der Gangens, die nur in diesem Set allein vorgekommen sind. Im Set sind 2 Kardus dabei mit Zügel, auf einem reitet Jar Jar Binks, hinter dem Sattel sind an 2 Werkzeughaltern 2 8 cm lange, tanfarbene starre Schläuche als Stäbe befestigt. Am zweiten Kadu ist ein Wagen angespannt, einer der seltenen Fälle im Star-Wars-Universum, wo man noch Räder sieht. Allerdings sind das keine richtigen Räder, sondern 8x8 Noppen große Satellitenschüsseln, die sich aber mit kleinen Drehtellern und Technikpins richtig drehen können. Der Wagen hat hinten eine Klappe, mit der man die Plasmakugeln herausrollen lassen kann, genauso wie im Film. Die Bewaffnung der Gangens sind bei diesem Set noch 2 normale schwarze Ritterlanzen und 2 alte, spitze Langschilde. Eigentlich braucht man sich von diesem Set nur die Kardus und die Zügel kaufen, die ab 4,50 € zu bekommen sind. Die Figuren selbst muss man sowieso mit neueren Modellen ersetzen, deshalb kann man sich die 40 € sparen, die man heute für dieses Set bezahlen muss. Der Kampf um Naboo hat im Film viele lustige Szenen, sonst bin ich nämlich kein Freund von großen Schlachten und ich kann auch Dioramen nichts abgewinnen, wo dasselbe Set mehrmals nebeneinander aufgestellt wird und unzählig viele Soldaten eintönig in Reih und Glied gegenüberstehen. Mir gefällt es immer, wenn etwas Bewegung in der Szene ist, und 10 Figuren reichen für mich vollkommen aus, um den Kampf darzustellen. Im Laufe der Schlacht gegen die übergroße Droidenarmee sind die Gangens ziemlich stark in Bedrängnis gekommen. Den Sieg über die Schlacht hat schließlich unser kleiner Anakin Skywalker errungen, mit dem ikonischen Naboo Starfighter. Es gibt 4 verschiedene Sets im Minifigurenmaßstab und auch wenn man keine Minifigur hineinsetzen kann, muss man unbedingt auch das begehrte UCS-Set von 2002 mit den glänzenden, verchromten Teilen erwähnen. Das beste Set ist das neueste 75092 von 2015, weil am meisten zusätzliche Kleinmodelle für die Ausstattung des Hangars dabei sind. Das Set besteht aus 349 Teilen und 7 Minifiguren.
Auf der Packung haben wir oben die übliche Lizenz- und Markenleiste und unten links und auf der Oberseite gibt es die Minifigurenleiste mit dem genauen Namen für jeden Charakter, damit es ja keine Missverständnisse gibt. Auf der Rückseite haben wir rechts einen vierteiligen Comicstrip mit einigen Szenen aus dem Film und beim großen Bild vom Modell gibt es 4 Detailaufnahmen von den Spielfunktionen. Die Bauanleitung ist 84 Seiten dick mit 53 großen Bauschritten. Dazu kommen noch sehr viele kleine Bauschritte für die einzelnen Teilmodelle. Hinten gibt es wie immer einen kleinen Auszug aus dem aktuellen Sortiment mit einer getrennten Übersicht von den Minifiguren, die in diesen Sets enthalten sind. Das sind jetzt keine echten Fotos mehr, sondern Computeranimationen. Der N1 Sternenjäger ist der Stolz der königlichen Luftverteidigung des Planeten Naboo. Die Flügel befinden sich am vorderen Rumpfteil. Das Raumschiff hat elegant abgerundete Formen und langgezogene Spitzen an den Enden der Triebwerke und am Heck. An der Unterseite vom Bug sind 2 Projektilwerfer eingebaut, mit einem Auslösemechanismus an der Unterseite vom Rumpf. An den Spitzen der Flügel sitzen die 2 schlanken, langgezogenen Triebwerke. Das Cockpit ist hinter den Flügeln eingebaut und hinter dem Cockpit ist die Bucht für den astromechanischen Droiden R2-D2. An der Unterseite gibt es einen Knopf, mit dem man den Droiden aus der Bucht herausdrücken kann, damit er während dem Flug die Reparaturen am beschädigten Raumschiff durchführen kann. Das Heck ist stromlinienförmig langgezogen, der Sternenjäger hat kein eigenes Fahrwerk oder keine Landekufen, an der Unterseite gibt es aber eine Aussparung, mit der man das Modell auf einen drehbaren Ständer stellen kann. Als kleine Modelle sind eine Gangway-Treppe dabei, damit die Piloten ins Cockpit einsteigen können. Es gibt einen Rollcontainer mit 4 transparent neongrünen Projektilen für den Schussmechanismus. 2 Projektile nehmen wir vom Träger herunter und laden damit den Projektilwerfer am Bug des Flugzeuges. Mit dem Hineindrücken spannt sich die Feder und die Geschosse haken sich fest ein. An der Unterseite vom Bug gibt es einen Hebel für den Auslösemechanismus. Wir nähern uns im Tiefflug dem Schlachtfeld, den Finger am Auslöser. Mit dem ersten Schuss habe ich schon 2 Kampfdruiden auf einem Streich getroffen, mit dem zweiten Schuss schalten wir noch einen dritten aus. Dann gibt es im Hangar noch eine Zapfsäule mit einem Tankschlauch und mit einer Zapfpistole, mit der man das Raumschiff betanken kann. Die Zapfpistole steckt man dafür in eines der Löcher an den Seiten der Triebwerke. Es gibt noch eine Waffenkiste mit einem schwarzen Deckel. Die schönste Figur aus diesem Set ist wie gesagt der Pilot. Im Film wurden die Piloten von der Droidenarmee gefangen genommen. Deshalb sind bei diesem Set auch Handschellen für den Piloten dabei. Qui-Gon Jinn, Obi-Wan Kenobi und der kleine Anakin Skywalker kämpfen im königlichen Palast von Naboo gegen die Droiden. Bei diesem Set sind 3 B1 Kampfdroiden dabei, davon ein Offizier mit gelbem Kopf und gelbem Punkt auf der Brust. Dann gibt es noch 2 Droidekas, das sind die feuerstarken Doppelblasterdroiden, die sich mit ihrem Kopf und ihren Beinen zu einer Kugel formen können. Sie können schnell herbeirollen, falten ihre Beine, Kopf- und Doppelblastergewehre auseinander und stellen sich als gefährliche Kampfmaschinen unseren mutigen Helden in den Weg.
Mitten im Kampf sucht Obi-Wan Kenobi einen sicheren Platz für den 9-jährigen Anakin Skywalker und lässt ihn ins Cockpit eines verlassenen Naboo Starfighter hineinsitzen. Während Obi-Wan Kenobi gegen die Droiden kämpft, kommt Anakin Skywalker an den Autopiloten an und der Sternenjäger startet zu seinem Kampfeinsatz zum Droidenkontrollschiff im Orbit von Naboo. Hinter dem Cockpit fliegt der kleine astromechanische Droide R2-D2 mit. Er repariert das Raumschiff von außen, wenn es durch Beschuss beschädigt wird. Anakin fliegt in das Droidenkontrollschiff der Handelsföderation hinein und bringt es von innen heraus zur Explosion. Mit der Zerstörung vom Droidenkontrollschiff verlieren die Kampfdroiden ihre Steuerung und sinken bewegungslos in sich zusammen. Anakin hat jetzt mit seinen Flugkünsten einen klaren Sieg für die Gungans gegen die Droidenarmee der Handelsföderation errungen. In der Zwischenzeit verfolgen die Jedis den Sith-Schüler Darth Maul bis in den Plasmareaktor. Dort gibt es das Entscheidungsduell. Im Set 75169 von 2017 aus 196 Teilen mit 3 Minifiguren. Auf der Packungsrückseite sieht man unter dem großen Star Wars-Logo ein Foto vom Modell mit 2 Detailaufnahmen von den Funktionen und ein kleines Bild mit dem Sieg über Darth Maul. Die kleine Bauanleitung hat 60 Seiten. Das Modell ist in Tüten auf 3 Bauabschnitte aufgeteilt. Bei jeder Tüte kommt eine neue Minifigur dazu. Es gibt 44 große Bauschritte. Am Ende der Bauanleitung gibt es wieder eine Übersicht über die verschiedenen Minifiguren im aktuellen Sortiment. Ideal für einen Sammler, der alle zusammentragen möchte. Das Modell besteht aus einer erhöhten Zugangsbrücke mit einer Absperrung aus 4 Laserstrahlen. Der Reaktor ist ein kreisrunder Schacht mit einer viertelrunden Wand an der Rückseite. Am Boden sind kreuzförmige Linien aus transparent blauen Fliesen eingelassen. Der Boden des Reaktorschachtes besteht aus einer transparenten 6x6 Satellitenschüssel mit einem Katapulthebel. Am viertelrunden Wandsegment im Hintergrund klebt der einzige große Aufkleber in diesem Set. Im runden Reaktorschacht sehen wir den transparenten Boden, den man mit dem seitlichen Hebel nach oben schleudern kann. Unter der Zugangsbrücke gibt es eine kleine halbrunde Glaskuppel zum Aufklappen mit 3 transparent dunkelpinken 2x2 runden Satellitenschüsseln, die das Plasma darstellen. Unter der Brücke befindet sich auch der Öffnungsmechanismus für die Laserstäbe, den man mit einem langen Technikhebel bedienen kann. Mit einem kleinen Hebelmechanismus werden die 2 seitlichen Säulen des Durchganges gedreht und die transparent roten Laserstäbe öffnen sich oder sie greifen kammförmig ineinander. Beim Set sind die 3 Figuren dabei, die beim tragischen Endkampf im Plasmareaktor auf Naboo mitspielen. Lord Sidious Schüler Darth Maul, der Jedi-Ritter Qui-Gon Jinn und sein junger Padawan-Schüler Obi-Wan Kenobi. Die Figuren sind ganz ohne Stoffumhänge. Die Jedis haben ein Wendegesicht mit einem ernsten Gesichtsaufdruck auf einer Seite und auf der anderen Seite sieht man Obi-Wan Kenobi seine Angst an. Er kann nämlich seinem Jedi-Meister Qui-Gon Jinn nicht beim Kampf gegen den dunklen Darth Maul helfen.
Qui-Gon Jinn hat sein einzigartiges, gelungenes Haarteil. Das Wendegesicht ist auf einer Seite ernst und auf der anderen Seite schaut er sehr erschrocken aus. Kein Wunder, er muss nämlich gegen den geheimnisvollen, dunklen Sith Darth Maul kämpfen. Mit seiner roten Nachtbruder-Tätowierung im Gesicht auf dem schwarzen Minifigurenkopf, natürlich ohne Wendegesicht, weil er kein richtiges Haarteil hat, sondern einen besonderen aufgesteckten Ring mit den typischen Zabrakhörnern, aus etwas weicherem Material, und an der Vorderseite ist der Ring als Fortsetzung vom Gesicht bedruckt. Die 3 Kämpfenden kommen zum Plasmareaktor. Der Eingang wird von einer Lasertür versperrt, die sich nur zeitweise öffnet. Zuerst kommt Darth Maul in den Reaktor hinein und dann als zweiter Qui-Gon Jinn. Obi-Wan Kenobi ist ausgesperrt und muss den tragischen Kampf von draußen zusehen. Qui-Gon Jinn kämpft tapfer gegen Darth Maul. Das tragische Schicksal nimmt aber seinen Lauf und Darth Maul ersticht den Jedi-Meister Qui-Gon Jinn. Sein grünes Laserschwert fällt zu Boden. Der junge Schüler Obi-Wan Kenobi muss den Tod seines Meisters machtlos von draußen mit ansehen. Als sich die Lasertür öffnet, stürmt er herein und fordert Darth Maul heraus. Obi-Wan Kenobi zerschlägt sein doppeltes Laserschwert, aber Darth Maul wirft Obi-Wan Kenobi und sein Laserschwert mit Hilfe der Macht in den Abgrund hinunter. Obi-Wan Kenobi kann sich mit der Hand gerade noch an einer kleinen, transparent roten Rundplatte festhalten. Hier kommt jetzt der Katapultmechanismus in diesem Set ins Spiel. Man kann Obi-Wan Kenobi mit einem Fuß auf den Technikstecker in der Mitte vom Reaktorboden stellen. Und mit einem geübten Druck auf den Schleuderhebel springt Obi-Wan Kenobi aus dem Reaktorschacht heraus. Sein Schwert hat er zwar verloren, aber am Boden liegt ja noch das grüne Laserschwert von seinem Meister Qui-Gon Jinn, das er mit Hilfe der Macht zu sich heranzieht. Das Doppellaserschwert von Darth Maul hat er ja schon vorher gespalten. Im Endkampf schneidet Obi-Wan Kenobi Darth Maul mitten durch den Bauch in 2 Hälften, die in den Reaktorschacht hinunterstürzen. Wir wissen alle, dass das noch nicht ganz das Ende von Darth Maul ist, aber das Ende der Episode 1. Es ist jetzt nicht nur die Druidenarmee besiegt, der Vizekönig Newt Gunray gefangen genommen, sondern auch der gefährliche Sith-Schüler Darth Maul ist vorerst ausgeschaltet. Im Film gibt es jetzt noch eine fröhliche Siegesfeier, aber wir müssen jetzt die Episode 1 abschließen. Ich bedanke mich bei euch allen, dass ihr heute zugesehen habt und wünsche euch noch ein wunderschönes Wochenende. Auf Wiedersehen. Wer will altes Spielzeug sehen, der muss zum Spielzeugklassiker gehen. Der muss zum Spielzeugklassiker gehen. Playmo, Lego, alt und schön, ich freu mich auf ein Wiedersehen.